Gaiti, was meinst du, der Gegner? Ja, zu stark. Die sind echt zu stark, gell? Ja, du bist ja, jetzt kommt das so, Alter. Also, ja. Jetzt kommt Compliment Fishing, Alter. Wie weit wird schon untertrieben? Eben, ja. Und Gaiti, wie war der Stream gewesen? Ja, also, Ah, jetzt bist du wieder leislich. Mann! So, und jetzt? Ja! Passt schon. Ich muss sich noch lauter stellen. Ja, ich Oh mein Gott. Also ja, man hört dich einfach fast nicht. Das ist. Hey! Verdammte Noah! Ich drifte zur Seite. Man kennt Ja. Oh mein Schiss Gott. mit Bomben, Alter. Ja, Kelp. Ja, das ist Noah gewesen. Ja, natürlich ist es der Noah gewesen. Und ich bekomme eine rote ab. Geil. Zum Glück du nicht. Bin gespannt, was Lucius zu der Gegner sagt, Alter. Oh, Lucius, du bist rein! Und ich bekomme. Alter, ich bin nur abgeknallt, Alter. Verdammt, ey! Die Doubles sind weg, Mann! Der Lucius mit drei roten Jacke. Digga, wieso driftet's nicht, Alter? Wallah. Ich hab schon gemeint, Alter, wieso sagst du das? Du bist nicht gestylt, Alter. Aber ja, hab ich auch gemeint. Ja, Oh, lol. Wer ist erst? Ich brauche Münzen, ja. Ah, nicht Noah. Noah ist da bei uns. Der Noah bei mir. Aber du Ja, ich sehe, ich sehe. Vorne mit Klasse, die Verdammt, Alter. Verdammt, pisst euch, Alter. Hä? Ja, verdammte fucking Bumerang, Alter! Komm, die getroffen. Ja, Es kann doch nur von dem kommen, Alter. Mann! Oh mein Gott, danke. Alter, für das wird Karma bekommen, haben wir angekommen, Alter. Ja, haben wir angekommen. Da! Hey, ich bekomme. Nein! Ah, ich bin Erster. Ja, aber die haben sicher irgendeinen Pilz oder so, Alter. Da. Ja, voll Janik, voll Janik. Sebi, du Und richtig. Richtig und richtig. Ich bin Erster. Einfach Ich bin Larry. Erster. Ja, aber Leute, ihr müsst mir schon gönnen, Alter, gell? Ura Larry. Bitte gönnt es mir jetzt. Chat, wie gesagt, jeden Freitag Mario Kart Action bei mir, Alter. Wenn ihr Unterhaltung sucht, da findet ihr es. Wie viele Rennen gibt's eigentlich? Acht. Acht. Acht Das Runden. ist der zweite. Ja. Ja, ich mache den nächsten. Ja, Lucius! Ey, ja, aber. Es ist auch wichtig, dass Lucius nicht vor uns ist, Alter. Der muss weg, Alter. Verdammte Sebi, Alter. Hey! Wer hat mich da angeschossen, Mann? Das ist so ein ehrenloser Schuss gewesen. Ey, verdammte Shit. Ich hab das so ehrenlos Ihr Grusige, Alter. Sebi, verpiss dich. Wer schießt da mit Feuerball, Alter? Am Rest-Kimia. Ey, du kriegst mich. Geiti, es tut mir leid. Hey, du hast mich getroffen. Ah, Alter! Oh mein Gott. Aber ich habe lieber, ich habe den Lucius gerne abgeschossen, weißt Ey, der hat zweimal Karma kassiert. du? Die Schadenfreude, Alter. Köstlich, Alter. Jan ist auf der Eins, Alter. Nein, Alter. Das gefällt mir auch nicht, Digga, Alter. Nicht gut. Der Pro muss immer für. Ja, Alter. Ja, Alter. Der ist schon hinter mir, der ist schon hinter mir. Ja, ich bin hinter dir, Alter. Und ja, ich wollte dich mit der Rote wieder abschiessen, Mann! Ihrem. Blitz ist immer so schlimm. Aber das ist so ein Konzept. Ja, aber ich weiß es auch nicht. Hey, Digga! Der! Digga, was soll in ihrem bringen? Ey, Digga. Oh mein Gott. Merci, Bro. Ja, ich hol dich noch, Alter. Wallah, ich hol dich. Und hat drei rote gehabt. Drei rote. Nein, Alter! Nein, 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 nein! Von mir rote. Okay, es kommt eh blau, ja, ich seh's. Das wird immer. Aber die Leute sind. Sonst mach ich halt das so, Alter. Sonst mach ich halt. Wer der Hurensohn, Alter? Oh mein Gott, ich bin in Dings hineingefahren. Ich bin in der Reife hineingefahren, Mann. Was für Reise? Ja, vom Dings. Hey, komm! Glück gehabt. Alter! Glück gehabt. Sein Vater. Ja, Janu, schon gemeint, Alter. Ja, schon gemeint, okay. Schon gemeint, Alter. Ich will. Alter, wie viele Blitze sind da gekommen? Oh, Janu, da, schau mal an. Hey, der Geig Jetzt wirst du vergewaltigt, Digga. Jetzt wirst du vergewaltigt, da. Nein! Janu! Ja! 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 Alter! Was ist das, Alter? Oh, das gibt köstliche Clips, Alter. Digga! Das gibt. Oh mein Genau Gott, vor dir sogar sieben, Alter, der Hund! krass nicht. Ja, Janu, du hast wieder kuriose Items. Ey, ich heule, Alter. Richtig und richtig. Ja, die ganze Zeit auf Eis. Das gibt schöne YouTube-Folgen, Alter. Und ich mache Fehlstartungen. Das ist einfach gut. Also irgendjemand wird den Rote abbekommen. Und der Loot ist mit drei Grünen am Chillen. Ja, ich sehe ihn, ich sehe ihn. Alter! Wer ist da Sniper, Alter? Also Lucis. Ja, ich, aber da, Sebi. Es geschmeckt. Ja, genau die zwei. Oh, wer? Lucis. Der hat immer drei Grüne oder so. Wir haben eine rote Treffer. Da, Ey, komm, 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 komm. Du bist gekommen. Du bist gekommen. Kleiner Hund. Jetzt haben wir rote am Chillen. Er hat Karma kassiert, er hat Karma kassiert. Und das noch kommt noch einer. Ey, Sammy. Hey, der Ausraster. Ich sag dir, der ist aus dem Herzen gekommen, Alter. Straight from my heart, Alter. Und ich fahre in den Dings rein, Alter. Ich kann nicht, wie man es nennt, aber ja. Ja, keine Ahnung. Keine Ahnung, wie nennt man das? Steigen? Nein, nicht Steigen. Backstein. Nein, nicht Backstein. Backstein. Nein, nicht Backstein. Oh mein Gott, Das andere Wort für Trottoir. Ich habe keine Ahnung, wie man das nennt, Alter. Bürgerstein. Bürgersteig, genau. Bürgersteig. Wer ist das? Ja, der Lucis. Nein, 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 nein. Wir fahren über Runde. Es ist mir alles egal, Alter. Ich muss schauen, dass er nicht vor mir ist, Alter. Ja, der Lucis. Oh mein Gott. Hey, oh. Ja. Wichtig, blau, ganz wichtig. Wer hat die blau gekauft? Ich nicht, aber ich bin gleich eigentlich. Nein! Ja! Lucius! Oh nein. Das ist ein Lucius, was abbekommt. Da. Oh mein Gott, der muss selber. Wer der Hurensohn? Da, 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 da! Irgendjemand! Wie viel bin ich? Vierter, Alter. Alter, siebter, vierter, Alter. Ey, ich will ihn kaputt machen, ich mache dich kaputt, Digga. 4 steht für Lifestyle, Digga. Okay, Lucius hinter mir, okay, das ist gut. Alles andere ist mir egal. Ich suche den richtigen Oh Moment, mein alles Gott. zurückzugeben. Jo, eben. Er ist Master Uruguay. Ey, wieso ist der Ding raus, Alter? Genau, Alter. Das hat genau den extra Kick gegeben, Alter. Wir haben da Geschenke gegeben. Ich hab einfach 200, schlimm. Ja. 200, okay. Das müssen wir wirklich öfters machen, Alter. 200, Alter. Digga, wer schießt da mit dir? Hey, nein, Alter. Geil, die haben schön weggesnappt. Einfach nur Da wird geflucht, Alter. Da wird jegliche Grenze überschritten jetzt, Alter. Sniper. Bello! Wer hat Bombe geworfen? Also. Die liegen schon vor mir, sind bei uns. Der Gott hat hinter dir. Alter, wir haben voll Gist, Alter. Es ist No Nut November, Alter. Kannst du nicht zurückhalten. Ey. Richtig. Ja, da ist wirklich anders gewesen. Verdammte Scheibe! Hey, nein! Hey! Hey! Du bist dran, oder? Ah, wobei ich habe so einen Abstand, okay, eigentlich ist es scheißegal. Ey, die Letzte. Der geht nicht. Und die Verviertel. Ey, Digga, geht dir echt. Hey, hört mal auf, Mann! Ey, was wird denn mit Pinzacken? Richtig! Ah, Mann, geil! Bitte mach jetzt Auge. Ah, Geiti, nein! Nein, Geiti! Nein. Ich gebe doch nur Rakete. Oh, verdammt. Gib mir Münze. Lass mich einfach in Ruhe! Nein. Du hast mich herausgefordert. Das ist Kriegserklärung vom ganz schlimmsten Grad gewesen jetzt. Ich kann nicht dafür! Du hast abgeschossen. Du bekommst das jetzt zurück. Ah, so eine Arschloch, Alter! Ja, die Letzte, Alter, was wird denn das? So ein Wichser, fick auf deiner Friede, ohne Witz! Yes! Das ist Mobbing auf dem Hey, höchsten du Level! hast Ohne vier Witz! Ficky Halt deine Schnurren, das ist auf dem höchsten Level Mobbing! Rotig! Oh mein Gott! Oh, Er hat nicht wieder Rote bekommen, die hat noch Hupi gehabt.